2. Sm Fahrenheit 1. Böden 3. Smol 1. Böden 1. Smol 1. Böden 1. Böden 1. Böden Mögen, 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 Mögen. Magnanya Matos cameras in Marjona Because we are women brewing beer that was amazing and we didn't understand we were like in the beginning we were like. We're just like beer. We're just making beer. What you what are you all about? Like you know. Why is this so and then obviously what we found out that we are only a couple of women in Iceland making beer. Das war die Frauen's job. Die Welt sind die Schmerzen und die Wirtze sind die Heilwifes. Die Frauen sind die Halloween Wirtze. Das war super. Und wir haben das, die Schmerzen zu nutzen in unseren Labeln. und auch die Fähigkeiten, die wir benutzen würden, wir recherchieren. Ja, okay. Jetzt haben wir mehr und mehr Frauen in der Brewing kennen, aber auch die Leute in der Brewing. Und auch verschiedene Typen, eine diversität von Leuten in der Brewing-Welt. Ich glaube, es gibt mehr und mehr Frauen. Seitdem wir angefangen haben, haben wir so viele E-Mails und Telefonnummer von Frauen, die wollen in der Brewing-Welt. Und sie fragen, ob wir ihnen können, oder ob sie uns folgen für einen Tag oder so. Wenn du ein Brewer bist, wenn du ein Brewer bist, du siehst jemanden, tatuert und etwas überweist. Ich denke, ja, es ist eine ziemlich male-dominatische Szene. Aber in den letzten Jahren, hier in Iceland, da haben wir Frauen kommen und auf die Szene. da sind jetzt zwei, wenn nicht drei Brewerien, da haben Frauen brewers, und sogar Frauen brewmasters. So, ich denke, es ist öppert, und das ist eine komplett fantastische Sache. In 2019, In 2007, da wurden nur Lagers produziert, wir hatten keine Alen, und Bier war legal bis 1989. So, Bier war nur legal für 29 Jahre, und wir haben nur kraft Bier gemacht für etwa 10-11 Jahre. So, die Entwicklung der Industrie ist immens und komplett rapid und verrückt. ... ... ... ... ... Er das heiss? Nei, heiss. Ja. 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 Já, ég nefnilega er. Við ferum að fara yfir. Ég vil ekki að þess að glösku svo.